Hallo und herzlich willkommen. Ich möchte dir kurz erläutern, was du könntest erwarten, falls du zu mir ins Coaching kommst. Ich versuche zusammen mit dir, mit geeigneten Methoden möglichst rasch herauszufinden, was die Ist-Situation in deinem Leben ist. Manchmal formuliert man Sachen stundenlang und das ist aber nicht unbedingt der Hintergrund. Meistens tut man die Wirkungen von einer Ursache erklären und oft kann man sich dort drin verlieren. Also ist meine erste Aufgabe, dich so zu lenken und zu steuern, dass wir möglichst schnell auf den Punkt kommen. Natürlich mache ich da meinen Beitrag, weil sonst könntest du ja alles selber lösen. Also meine Aufgabe ist es möglichst schnell mit einer möglichst guten Technik versuchen, dich dort anzubringen, wo deine Herausforderung ist. Wenn wir die Herausforderung gefunden haben, dann wiederum geht's darum, mit Möglichkeiten, Techniken, Übungen, Vorgehensweisen einen Weg zu finden, wo für dich praktikabel ist und wo für dich möglichst schnell eine Lösung bedeutet. Klar, ein Haufen Lösungen, Lebensaufgaben, grosse Herausforderungen brauchen manchmal seine Zeit. Aber auch da ist es nicht meine Aufgabe, mit dir 3-mal in der Woche 5 Stunden über die nächsten 20 Jahre zu arbeiten. Nein, so ist es meine Aufgabe, in möglichst kurzen, einfachen Sequenzen mit dir schauen, wo du stehst, dir neue Aufgaben zu geben, oder ich kann versuchen, dir Hausaufgaben zu geben, Übungen zu geben, wie du vielleicht an die Sachlage kannst herangehen. Du kannst ausprobieren, kannst mir zurückmelden, ob es für dich gut war, praktikabel war, eine Lösung gebracht hat. Und wenn nicht, dann können wir weitere Möglichkeiten auftun. So ist es nicht immer, dass wir gerade auf den Punkt kommen, aber wir kommen möglichst schnell mit den richtigen Techniken auf Lösungsweg. Wie gesagt, wenn es darum geht, wie führst du ein nächstes Bewerbungsgespräch, ist das etwas, wo ich dir sehr konkret, sehr individuell, sehr rasch helfen kann. Ist es eine Aufgabe, dass du vielleicht mal ganz tiefgreifende Herausforderung in deinem Leben erlebt hast und immer wieder seit 20 Jahren damit kämpfst, dann ist es natürlich nicht so, dass du zu mir kommst und ich dir in 5 Minuten sage, wo der Hase begraben liegt. Aber was ich versuche mit dir zu machen und mir bis jetzt eigentlich recht gut gelungen ist dich auf den Weg zu bringen, dir Hilfestellungen geben, dir Übungen geben. Wenn's mal entgleitet, bin ich für dich da und kann dich auffangen, kann dir auch da Übungen geben, wie, dass du dich selber dann, wenn du wieder daheim bist, kannst in den Griff bekommen. Ich habe Methoden, wo den Verstand ansprechen, ich habe Methoden, wo den Körper ansprechen und ich habe Methoden, wo deine Seele ansprechen. Denn meine tiefe Überzeugung ist es, dass nur dann, wenn der Körper, Geist und Seele eine Veränderung will und begriffen hat, dann ist es wirkungsvoll. Und dann passiert's und dann ist es möglich. Aber dann, wenn du dich noch in alte Muster verbissen hast, dann müssen wir die zuerst auflösen und müssen dir neue Möglichkeiten, neue Hilfen an die Hand geben. Denn wenn ich dir einfach die alten Muster wegnehme, bist du schutzlos da, weisst du nicht, wie damit umgehen und du bist vielleicht verloren, hilflos, schutzlos und das tut weh. Aber wenn du neue Wege kennst, neue Möglichkeiten, neue Ziele und neue Herausforderungen, etwas, wo dir Spaß macht, wo dich motiviert, dann geht's wieder weiter auf deinem Weg. Und dann geht's weiter auf einem glücklichen Weg, wo wirklich den Sprichwort kann greifen, der Weg ist das Ziel. Denn dann, wenn du den Weg kannst geniessen, kommst du glücklich am Ziel an.
Ja, wie du siehst, könnte ich noch lang drüber reden, aber ich hoffe, dass wir uns bald sehen und ich dir möglichst effektiv und möglichst effizient kann zur Seite stehen, dich begleiten und dich mit deinen Möglichkeiten in deinem Umfeld kann unterstützen. Würde mich freuen und auch wenn du weitere Fragen hast, melde dich doch einfach bei mir. Auf Wiedersehen.